Das ist ja ursprünglich das Bonusschiff gewesen, ja? Ja, nein, das Bonusschiff ist, glaube ich, das ganz hinten gewesen. Ah, das letzte, okay. Ja. Das war irgendwie das erste gewesen, wo wir unterwegs waren. Ja. Ja, voll, das ist das Riesenteil. Yes, es geht. Ja, es ist schon noch ein riesiges Ausmaß. Jetzt hier irgendwie so die Dinge eben, die sie gesagt haben, die Satelliten. Da ist zum Beispiel gerade einer. Jetzt mit dem? Jetzt kannst du her und dann oben irgendwie aufmachen und da irgendetwas rausnehmen Ah, oder so. Flugschreiber. Ich glaube, ich habe einen dieser Flugschreiber gefunden. Gut. In der Roanoke sollten noch mehr davon sein. Genau. Okay. Mal sehen, was ich finden kann. Jetzt einer ist hier geradeaus, hä? Ja, der nächste ist gerade rechts davon. Da recht hoch. Ah, du bist dort, ja genau, cool. 10.000 Türen. Es hat eigentlich auch, genau, ziemlich Noch irgendeine Mine, die wir nachher schießen. Necromorphs, ja, das kann auch sein. Oh ja, zwei der ist sogar. ganz hoch. Aha. Dann könntest du wieder den Sucher installieren. Hey, nein. Cool. Frechheiten weiter. Ja, genau. Allie, ich müsste genug Flugschreiber haben, um Oh. eine sichere Route zum Planeten zu rekonstruieren. Super. Und jetzt? Baue Was alles ist denn in ein schon alles eingesammelt? Navigationsmodul Ja. ein, das Oh, ich cool. dann an das Shuttle anschließe. Ich muss nur eine Bank finden. Das sollte aber kein Problem sein. Ja, ich denke, wir können gerade hier rein. In diesem grossen Raumschiff und die Bank dort brauchen. Jupp. Ja, da tönt es ganz laut. Gell. Da hast du mit der gegangen, ja? Ja, Weißt du, was machst? Ah, du bist ja. Ja, schau jetzt. Ein bisschen unkontrolliert am Rumfliegen. Ja, ich bin immer nur der Ausrichtungspartner suchen, aber. Oh ja. Nur nicht die Türen drehen. Es war schon ein bisschen mühsam, dass man so muss warten, aber ja. So, Bank, Bank, Bank. Ja, genau. Ah, dort ist eine Anzugsstation. Jetzt kann ich auch endlich mal ein bisschen meine Leben noch geschwind erhöhen. Okay, cool. Ist da etwas am Zusammenbänkeln oder was? Ja, der Dings habe ich schon zusammengebänkelt. Dann ich schnell ein paar Sachen safe. Oder rausnehmen, besser gesagt. Ja, genau. Die Packs. Upgrade machen. So, das war's. Wir sollten jetzt alle Teile haben, die wir brauchen. Gott sei Dank. Und jetzt sollten wir Kurs auf den nächsten Raumfahrtweg setzen und Nein, schleunigst Robert. verschwinden. Wir fliegen zum Planeten. Ellie, ich weiß, dass alles so angefangen hat, aber das ist eine Nummer zu groß für uns. Wir können es nicht mit einem ganzen Planeten voller Monster Wenn aufnehmen. nicht wir, wer dann? EarthGov gibt's nicht mehr. Robert, nur wir sind übrig, die das schaffen können und das weißt du. Ellie, du musst zugeben, dass es Wahnsinn ist. Woher sollen wir wissen, dass es da unten wirklich eine Lösung gibt? Weil du es mir gesagt hast. Im Quartier des Admirals. Du sagtest, abschalten, und genau das werden wir machen. Verdammt richtig. Captain, wir müssen es versuchen. Carver, eine Meuterei ist das Letzte, was ich jetzt brauche. Wenn ich sage, wir gehen nicht, dann gehen wir nicht. Nein, Ellie hat recht. Wir haben eine Chance und die werden wir nutzen. Sie können entweder mitkommen oder versuchen, uns aufzuhalten. Aber vergessen Sie nicht, tot sind wir hier schlimmer dran als lebendig. Ellie macht das Shuttle startklar, ich bin unterwegs. Ein richtig schlauer Spruch gewesen. Tot sind wir schlimmer dran als lebendig. Ja, das stimmt schon. Das ist also Aber wirklich. Ja, es hat aber auch damit zu tun, wegen den Nekromorphen und so halt, Ja, weißt stimmt schon, ja. Du? Da mal aufschreiben, hä? Hast du irgendetwas anstellen oder so? Jupp, schon drin. Cool, ja. Okay, nebenbei bemerkt, das Steigen wir ein, oder? Navigationsmodul ist installiert. Moment, ich bekomme keine. Ah, jetzt geht's. Und gerade noch rechtzeitig. Sieht aus, als nähere sich unser Flugfenster. Kommando. Ja, das ist gut, dann beeile ich mich jetzt auch mal, dass wir unser Flugfenster verwischen da. Wow, die Tür ist gerade auf zu auf. Kurz verarschen, meinst du? Ja. Offensichtlich schon. Ich freue mich auch, dich zu sehen. Und warum der Blick? Das wird doch funktionieren, oder? Unser Fenster kommt gleich. Entweder jetzt oder nie. Hey, und die Sauerstoffeinspritze? Warum sind sie nicht angerastet? Hab's versucht, die Gewinde sind rostig. Mal sehen, was ich tun kann. Wenn sich einer davon löst, werden wir in der Kabine verbrennen, bevor die Atmosphäre das erledigt. Tu mir einen Gefallen. Such die Druckanzeige auf der Hauptkonsole und sag mir, wenn die Dichtung funktioniert. So, jetzt müssen wir da irgendetwas zusammenschimmeln. Die Dinger einfach reinstecken. Irgendetwas ein bisschen drehen. Ja, genau. Das hat was bewirkt. Die Nadel ist gesprungen. Haben sie jetzt nicht können, wir haben sie 3 Sekunden. Der Druck steigt an. Und bleibt stabil. Ja, let's go, oder? Bereit, wenn du es bist. Let's go! Also, man Jetzt bist du schon hergesessen. Hey, nein. Die muss stehen, oder was? Du hast zwar auch noch ein Essen. Ah, mal, schau jetzt. Ich kann da so ein Geschütz steuern irgendwie. Die Minen werden das Schiff in Stücke reißen. Das wird halten. Okay, Leute, mal sehen, ob das Ding fliegen kann. Treibstoffleitungen offen. Sensoren online. Ich sehe Minen in 2000 Metern. Zielcomputer geht online. Okay, Isaac, Sie dürfen ran. Projiziere optimale Route. Auf Kurs bleiben und auf alles schießen, was uns in die Quere kommt. Schubdüsen, ein Viertel vor. Ich kann irgendwie nichts machen. Ah, mal jetzt schon. Oh, okay. Nein, das ist ein voll bekloppt. Naja. Musst du auch etwas machen, oder was? Ja, ich bin am Fliegen. Ah, bist du am Fliegen? Sie kommen. Am Schießen. Ah, ja, genau, ja, stimmt, ja. Singleplayer musst du beides zusammen machen. Ah, ja, richtig schwul. Ja, ein bisschen aufwendiger, ja. Nein, nein, ja. Aber eben, man muss nur etwa draufklicken und dann tut es schon selber abschießen. Zum Griff da fliegen. Ja. Sehe das, hä? Führerschein kannst du mir nachher gerade geben. Oh nein, das sind aber richtig viel. Oh. Ja. Der Space Shuttle Pilot. 10 Sekunden bis zum Eintritt. Yeah. 8, 7, Bleiben Sie auf Kurs! Wenn wir im falschen Winkel reinkommen! Okay. Und jetzt wird's lustig. Ja, jetzt kommt die Landung, ja. 2, Aha. Masterdisziplin. Oh, sorry. Yeah, nur durch die Oh, Tür schön, durch. schön. Ah. Ja, der hat noch gehalten. Ah, der müssen crashen, so wie es aussieht. Anschnallen! Es wird ruckelig! Temperatur ist weit im roten Bereich. Wir kommen zu steil rein. Brauche Kurskorrektur! Unmöglich, wir verpassen unser Fenster. In diesem Winkel werden wir das Fenster nicht schaffen. Okay, ich schicke Ihnen einen neuen Vektor. Ja. Es wird auch langsam Zeit. Wir fallen auseinander. Wir sind fast durch. Ah! Ah! Halleluja, die VT. Ja. Und auch jetzt werden keine Helme angelegt. Runter wie Ja, ein Stein. selbstverständlich nicht. Das ist gut. Moment! Ich muss die Ja, Tankstelle ein Helm sind versiegeln. überbewertet, oder? Ja. Um was geht's jetzt? Übernehmen Sie die Steuerung. Oh nein, jetzt muss ich steuern ballern. Jetzt musst du hinten das Zeug wieder Ja, reinschweissen. schon drin. Ja, ah, cool. Das war's. Ja. Die Maschinen laufen wieder. Ah, cool. Ja, Ja, sogar. Weg nach vorne. Oh, Oh ja. Scheiße. Der hat sie richtig verwischt. Ja, gell? Isaac, nimm den Helm. Headshot! Cap, oh, Hackbusch. Sieht das super aus. Da haben wir Ja, sogar noch jetzt so muss Sachen ich rausgehauen, durchfliegen. oder? Ich kann nicht sehen. Wie hoch sind wir? Hat keinen Kurs mehr. Da ist Ja, Blut auf der okay. Anzeige. Ich erkenne nichts. Oh, Scheiße. Ah, jetzt geht's wieder los. Ja. Da sind wir schon recht tief, hä? Ich kann gar nicht jetzt, warte. Ah, shit. Nein, Ah, shit. also du steuerst das, scheint's. Ah, jetzt ist gut. Ja, die Ziele, die ich abschieße, sind leider nur wenig. Aber jetzt sieht es wirklich gut aus, hä? Ja. Baby, fliegen wir gerade zurück zur Erde in dem Fall, Das ist ja eine freche hure Aussicht, die ich da habe. hä? Ja, das ist so. Ah, shit. Scheiße. Mit diesem Teil fliegen wir nie mehr her. Also Kinder, was lernen wir daraus? Immer Helm anlegen. Ja, eh. Vor allem immer aufs richtige Fenster warten, ja. Ja, weil sonst stirbt eure ganze Mannschaft. Einer nach dem anderen. Okay. Okay, das wäre jetzt der aus der Demo, hä? Ja, genau. Dass ich mit dem Bünzli-Anzug unterwegs bin. Ja, genau. Es ist cool, dass da so eine Zwischensequenz drin ist. Da auch noch schön weisse Zähne, der Burst. Ja, es ist. Wir haben ja gesehen, er hat sich jedes Mal zusammenputzt, wenn wir aufgehört haben zu spielen. Kleine L-Max-Pause. Ja. Ja, der Helm macht das automatisch, denke ich mal. Gell? Geh nur das Gesicht waschen und so. Ja, du bist auch noch da. So. Ja. Mein Helm geht eben noch. Schnell mal schauen, was da Oh, abgeht. ganz viel Leben habe ich nicht. Oh ja. Kann dir vielleicht etwas schenken? Selber auf den Ah nein, ja, selber auch nicht mehr. Und jetzt haben wir hier ein bisschen eine tiefe Temperatur. He? Ja.